Die Liebe macht den Menschen zu Gott und Gott zum Menschen. Die Intoleranz ist die leibliche Tochter des Teufels, die Lehre des bösen Prinzips, die Lehre der Lüge. Nur der Gegenstand der wahren Liebe entwickelt und offenbart auch das wahre Wesen des Menschen. Der Zweck beschränkt, aber die Schranke ist der Tugend Meisterin. Je mehr sich unsere Bekanntschaft mit guten Büchern vergrößert, desto geringer wird der Kreis von Menschen, an deren Umgang wir Geschmack finden. Die Zeit ist die Quelle der Poesie. Der Blick in die Vergangenheit ist ein Stich ins Herz, der die poetische Ader öffnet. Die Form der Wissenschaft ist ewig die Notwendigkeit. Die Notwendigkeit negieren, heißt den Standpunkt der Erkenntnis und Wissenschaft negieren. Solange der Mensch nicht im Höchsten frei, bei sich, selbstständig ist, solange kann er auch in Kunst und Wissenschaft nicht das Höchste erreichen. Der Ursprung, ja das eigentliche Wesen der Religion, ist der Wunsch. Hätte der Mensch keine Wünsche, so hätte er auch keine Götter. Was der Mensch sein möchte, aber nicht ist, dazu macht er seinen Gott. Glück ist Luxus, aber Vollendung Notwendigkeit. Was dem Verstande endlich, ist nichtig dem Herzen. Nur für den Erbärmlichen ist die Welt erbärmlich, nur für den Leeren leer. Bücher sind Brillen, durch welche die Welt betrachtet wird, schwachen Augen freilich nötig, zur Stütze, zur Erhaltung. Aber der freie Blick ins Leben erhält das Leben gesunder. Die Vorstellung, dass Glaube etwas ganz anderes sei als Aberglaube, ist von allem Aberglauben der größte. Die wahre Philosophie besteht darin, nicht Bücher, sondern Menschen zu machen. Wo keine Liebe, ist auch keine Wahrheit. Und nur der ist etwas, der etwas liebt, nichts sein und nichts lieben ist identisch. Die Liebe ist Leidenschaft, und nur die Leidenschaft ist das Wahrzeichen der Existenz. Je mehr du von deinem Selbst aufgibst, desto größer und wahrer ist deine Liebe. Alles überwindet der Mensch, aber nur, wenn die Überwindung für ihn eine Notwendigkeit ist, alles vermag er, wenn er muss. Deine erste Pflicht ist, dich selbst glücklich zu machen. Bist du glücklich, so machst du auch andere glücklich. Der Glückliche kann nur Glückliche um sich sehen. Die einfachsten Wahrheiten sind es gerade, auf die der Mensch immer erst am spätesten kommt. Das Böse ist durch das Gute verursacht. Weil das Gute unterscheidet, ist es Quell und Ursprung von Streit.
Das Leben muss wie ein kostbarer Wein mit gehörigen Unterbrechungen Schluck für Schluck genossen werden. Auch der beste Wein verliert für uns allen Reiz, wir wissen ihn nicht mehr zu schätzen, wenn wir ihn wie Wasser hinunterschütten. Frauen lassen sich in unseren Augen nicht fallen, wenn sie sich anderen hingeben, sondern wenn sie sich uns hingeben. Die Liebe ist nichts anderes als das Selbstgefühl der Gattung innerhalb des Geschlechtsunterschieds. Das Wunder ist das äußere Gesicht des Glaubens, der Glaube die innere Seele des Wunders. Das Herz kann nur zum Herzen sich wenden, es findet nur in sich selbst, in seinem eigenen Wesen Trost. Der Wille ist nichts als die Fähigkeit, zu bejahen und zu verneinen.